Herzlich willkommen zu einem Video von Bildung Interaktiv aus unserer Reihe Grammatik Französisch. Dieses Video enthält eine Diktatübung für euch. Die Schwierigkeit ist in etwa mittel, würde ich sagen. So gegen Ende des zweiten Lernjahres sollte man dieses Diktat ganz gut bewältigen können. Es ist ein Originaldiktat, das ich auch schon mit Schülern von mir verwendet habe. Ich erkläre euch ganz kurz, wie das Ganze hier funktioniert. Natürlich werdet ihr zuallererst mal Stift und Papier bereitlegen. Ihr haltet dann später das Video noch an, also ihr müsst es nicht jetzt auf der Stelle tun. Dann natürlich wie immer beim Diktat zuhören und mitschreiben. Ich lese zuerst jeden Satz komplett vor und dann lese ich den Satz nochmal in Teilen vor und beim zweiten Vorlesen schreibst du dann den Satz mit, genauso wie du es in der Schule auch tun würdest. Ich lese alle Satzzeichen auf Französisch vor. Das ist ganz wichtig. Und solltest du noch nachlernen müssen, wie die französischen Satzzeichen heißen, dann gibt es dazu ein Video von uns. Einfach hier auf den Link klicken und vielleicht als zuerst mal dieses Video zu den französischen Satzzeichen ansehen. Nun, wenn das Diktat komplett durch ist, dann korrigieren wir selbstverständlich dieses Diktat. Das heißt, wir betrachten das Diktat gemeinsam Satz für Satz und ich gebe dann noch Tipps zu Grammatik und zur Aussprache. So, ganz wichtig, wenn ich doch zu schnell diktieren sollte, dann hast du natürlich jederzeit die Möglichkeit, das Video anzuhalten, ein bisschen zurückzuspulen und dir einen Satz noch einmal vorlesen zu lassen. Also jetzt bitte mit der Pause-Taste das Video anhalten, Stift und Papier bereitlegen und wenn du fertig bist, dann fangen wir an. Und los geht's, ich beginne mit dem Diktat. Hier, virgule, Nina et Charlotte ont pris le bus pour rentrer. Point. So, und jetzt bitte mitschreiben. Hier, virgule, Nina et Charlotte ont pris le bus. Nina et Charlotte ont pris le bus pour rentrer. Point. Pour rentrer. Point. Hier, virgule, Nina et Charlotte ont pris le bus pour rentrer. Point. Au deuxième feu rouge, virgule, les amis ont parlé. Point. Au deuxième feu rouge, virgule. Au deuxième feu rouge, virgule, les amis ont parlé. Point. Les amis ont parlé. Point. Au deuxième feu rouge, virgule, les amis ont parlé. Point. À la ligne, Nina, 2 points. Qu'est-ce que tu as acheté pour ta correspondante? Point d'interrogation. Nina, 2 points. Qu'est-ce que tu as acheté? Qu'est-ce que tu as acheté pour ta correspondante? Point d'interrogation. Qu'est-ce que tu as acheté pour ta correspondante? Point d'interrogation. Qu'est-ce que tu as acheté pour ta correspondante? Point d'interrogation. À la ligne, Charlotte, 2 points. Charlotte, 2 points. Un souvenir, virgule. Un souvenir, virgule. Un souvenir, virgule. Et j'ai fait un dessert pour elle aujourd'hui, virgule. Et j'ai fait un dessert. Et j'ai fait un dessert pour elle aujourd'hui, virgule.
Et j'ai fait un dessert pour elle aujourd'hui, virgule. Une mousse au chocolat avec beaucoup de bananes. Point. Une mousse au chocolat. Une mousse au chocolat avec beaucoup de bananes. Point. Avec beaucoup de bananes. Point. Une mousse au chocolat avec beaucoup de bananes. Point. Est-ce que ta sœur a déjà retrouvé son porte-monnaie? Point d'interrogation. Est-ce que ta sœur a déjà retrouvé? Est-ce que ta sœur a déjà retrouvé son porte-monnaie? Point d'interrogation. Son porte-monnaie? Point d'interrogation. Est-ce que ta sœur a déjà retrouvé son porte-monnaie? Point d'interrogation. À la ligne, Nina, 2 points. Elle a cherché partout. Point. Elle a cherché. Elle a cherché partout. Point. Partout. Point. Elle a cherché partout. Point. Puis, virgule, elle a eu rendez-vous avec la police. Point. Puis, virgule, elle a eu rendez-vous. Elle a eu rendez-vous avec la police. Point. Avec la police. Point. Puis, virgule, elle a eu rendez-vous avec la police. Point. Elle a été déprimée et elle est retournée. Point. Elle a été déprimée. Elle a été déprimée et elle est retournée. Point. Et elle est retournée. Point. Elle a été déprimée et elle est retournée. Point. À la ligne, Charlotte, 2 points. Dommage. Point. À la ligne, Charlotte, 2 points. Dommage. Point. Dommage. Point. Point final. Damit ist das Diktat vorbei. Charlotte, 2 points. Dommage. Point. So, wenn das eine bewertete Übung wäre, dann würde ich das Diktat jetzt noch einmal langsam mit allen Satzzeichen vorlesen. Das tue ich jetzt nicht. Ich würde euch bitten, das Video jetzt noch einmal anzuhalten und gerne im Diktat noch einmal zu bestimmten Sätzen zurückzuspulen und euch dort Teile noch einmal anzuhören. Und selbstverständlich werden auch Wörter dabei sein, die ihr noch gar nicht kennt, und die könnt ihr dann natürlich auch nicht schreiben. Wenn ihr der Meinung seid, dass euer Diktat soweit in Ordnung ist, dann fahrt ihr das Video wieder ab und dann gehen wir zusammen in die Verbesserung.
So, und los geht's. Sehen wir uns das Ganze mal Satz für Satz an. Hier, Virgule, Virgule, natürlich das Komma. Nina et Charlotte ont pris le bus pour rentrer. Hier, also hier, das ist so ein Klassiker. Damit leiten wir ja die Vergangenheit ganz gerne ein, wir Lehrer. Und das klingt ein bisschen komisch. Das muss man schreiben können. Hier bedeutet im Deutschen gestern. Nina et Charlotte, ich denke, ihr wisst, wie man diese Namen schreibt, ont pris le bus. Hier sind wir im Passé composé, ont pris, und pris, das ist das unregelmäßige Partizip passé, hier abgekürzt pp, das unregelmäßige Partizip passé von prendre. Ont pris le bus pour rentrer. So, rentrer, nicht irre machen lassen, nach pour. Wenn sich ein Verb anschließt, steht der Infinitiv. Also bitte pour rentrer, hier die Endung ER. So, dann haben wir au deuxième feu rouge. O, das besteht hier aus A plus le, das wisst ihr, und daraus wird O. Deuxième, eine Ordnungszahl, also an der zweiten Ampel. Le feu rouge, das ist die Ampel. Hier kann es durchaus sein, dass ihr dieses Wort nicht kennt, ist nicht so schlimm, das zählen wir dann natürlich auch nicht als Fehler. Au deuxième feu rouge, Virgule, also Virgule, hier nochmal das Komma, les amis. Aufpassen, dass hier das E drin ist. Es geht um Nina und Charlotte, das sind zwei Mädchen und deswegen ist hier les amis bitte auch im Plural. Und natürlich auch weiblich, also sozusagen weiblich Plural. Au deuxième feu rouge, les amis ont parlé. So, dann habe ich à la ligne vorgelesen, also jetzt bitte eine neue Zeile. Nina, deux points, Doppelpunkt. Qu'est-ce que tu as acheté pour ta correspondante? Was hast du denn deiner Austauschpartnerin gekauft? So, als erstes mal diese Fragefloskel, qu'est-ce que? Also qu'est-ce que, das müsst ihr immer perfekt schreiben können. Das müsst ihr einfach so lange üben, bis ihr es könnt. Das müsst ihr blind schreiben können, weil das ist ein Klassiker. Qu'est-ce que tu as acheté? Hier natürlich das Passé composé und tu as, gebildet mit avoir, also das S hier nicht vergessen. Qu'est-ce que tu as acheté? Pour ta correspondante. Ich habe nicht correspondant vorgelesen, das wäre die männliche Variante und dann würde auch ton correspondant dastehen. Ich habe ta correspondante vorgelesen und insofern muss das E hier auch ran. Und dann point d'interrogation, das wäre das Fragezeichen, also die Satzzeichen sind wirklich wichtig. So, dann wieder à la ligne, neue Zeile, Charlotte, deux points. Und dann un souvenir. Dann Komma, Virgule, et j'ai fait un dessert pour elle aujourd'hui. Mal bis hierher. Als erstes, un souvenir, ich denke, das sollte man schreiben können. J'ai fait. Fait, F-A-I-T, ist das Partizip passé, hier wieder abgekürzt pp, von faire. Das ist unregelmäßig. Ich habe gemacht. Im Passé composé ist ja zweiteilig, besteht hier aus einer Form von avoir, erste Person Singular und dazu das Partizip passé. J'ai fait un dessert. Ein Dessert ist natürlich der Nachtisch. Das wird so geschrieben, wie es hier steht, also Doppel-S und ohne Akzent. Bitte nicht j'ai fait un dessert. Das wäre dann die Wüste. Das ist ein anderes Wort. J'ai fait un dessert pour elle aujourd'hui. Aujourd'hui heißt heute und das ist schwer zu schreiben. Das ist das gleiche wie hier, gestern oder qu'est-ce que. Das muss man schreiben können. Das muss man eigentlich blind schreiben können. Also hier bitte keinen Fehler machen. J'ai fait un dessert pour elle, virgule, une mousse au chocolat, Entschuldigung, une mousse au chocolat avec beaucoup de bananes. Une mousse au chocolat avec beaucoup de bananes. Der Klassiker ist, dass man hier beaucoup de schreibt. Bananen ist ja auch im Plural. Das ist falsch. Beaucoup de ist eine Mengenangabe und insofern steht hier einfach nur ein de und nicht der Plural de. Also auch wenn Bananen hier selbstverständlich mit einem Plural S nachfolgt, geht trotzdem nur beaucoup de. Das merkt ihr euch bitte. Und mousse au chocolat, es kann natürlich sein, dass ihr nicht wisst, wie man dieses Wort schreibt, je nachdem, ob ihr es im Unterricht schon dran hattet oder nicht, ist jetzt auch nicht so schlimm. Une mousse au chocolat avec
beaucoup de bananes. So, dann gibt es keine neue Zeile, sondern es schließt sich eine Frage an. Est-ce que ta sœur a déjà retrouvé son portemonnaie? Point d'interrogation. Hat deine Schwester schon ihr Portemonnaie, ihre Geldbörse wiedergefunden? Naja, Sœur sollte eigentlich kein Problem sein. Déjà ist ein kleines Wörtchen, das wir Französischlehrer gerne verwenden, weil es ein bisschen kompliziert zu schreiben ist. Ihr merkt euch einfach, wie die Accents stehen. Und ich denke, mit Portemonnaie solltet ihr keine Probleme haben. Aber hier, elle a cherché partout. Also hier gibt es erstmal ein à la ligne, neue Zeile, Nina deux points. Elle a cherché ist kein Problem. Und partout, das bedeutet überall. Ja, sie hat überall gesucht. Wenn ihr das Wörtchen partout kennt, dann solltet ihr es auch schreiben können. Es ist schwer zu schreiben. Elle a cherché partout. Point. Punkt. So, und weiter geht es. Puis, oh, das ist auch eins von diesen kleinen Wörtchen, die man wirklich schreiben können sollte, so wie hier oder après. Puis, also dann. Virgule, elle a eu rendez-vous avec la police. So, eigentlich auch ein Klassiker. Das versuche ich wirklich in vielen Diktaten unterzubringen. Elle a eu, wörtlich übersetzt, sie hat gehabt. Und dieses ü hier, das ist das Participe passé von avoir. Das Ganze, elle a eu, ist ja ein Passé composé. Und ü ist das unregelmäßige Participe passé von avoir. Das müsst ihr können. Elle a eu rendez-vous, also sie hat ein Treffen gehabt avec la police. Elle a été déprimée. Was für elle a eu gilt, gilt auch für elle a été. Été ist das unregelmäßige Participe passé von être. Sie ist gewesen, sagen wir im Deutschen sozusagen. Elle a été déprimée. So, und jetzt bin ich hier bei einem Adjektiv, déprimé. Wenn ihr das Wörtchen natürlich nicht kennt, dann könnt ihr es auch nicht richtig schreiben. Die unter euch, die das Wörtchen kennen, müssen darauf achten, dass sie es weiblich machen, denn es geht hier um die Schwester. Elle a été déprimée, accent Ö, und dann et elle est retournée. Sie ist dann eben wieder nach Hause gekommen. Elle est retournée. Also, Passé composé mit être, elle est retournée, weiblich, Singular und deswegen dieses Partizip, dieses retourner, auch an die weibliche Singularform angeglichen. Accent Ö. Elle a été déprimée et elle est retournée. Boah, das war ein schwieriger Satz. Und dann nochmal Charlotte. Also erst nochmal neue Zeile à la ligne. Charlotte, deux points, dommage. Und dommage, das heißt einfach schade. Dommage, schade. Und das, denke ich mal, sollte man auch schreiben können. Wenn ihr das Wort natürlich im Unterricht noch nicht dran hattet, dann ist klar, dann könnt ihr es auch nicht schreiben. Charlotte, dommage, schade. So, hier nochmal euer Diktat auf einen Blick. Ihr könnt jetzt das Video anhalten und dieses Diktat noch einmal in aller Ruhe durchgehen. Wir sagen auf jeden Fall schon mal Danke fürs Mitmachen und Tschüss und bis zum nächsten Mal.